Klatschnass ist auch ein schönes Gleichbild. Oder Lickes. Aha. Gab es tatsächlich eine Frau auf dem Heiligen Stuhl? Gab es eine Tänzerin? Echt langweilig das jetzt, ne? Nein, doch Wissenschaftler haben Das hält so heißen Spalte, fand ich das schon besser. Wir müssen viel mehr abschlucken hier. Schäfer, Prost! Penispumpen, da kann Schäfer mitreden, da kann er mitreden. Halt die Klappe. Prost! Oder einfach nur Pumpen. Das ist nur die Pumpen. Komplett festgelegt. Hier, Brustpumpen. Ja. Brustpumpen, wie sieht denn das aus? Einfach so eine Saugglocke hier. Intimsaugschale. Keine Brustpumpe. Saugschale? Was machst du da? Die Schamlippen ja größer als alles andere. Na, Appe. Aufsaugschale. Strafen auf Brustgewebe. Irgendwas habe ich jetzt wieder. Oh, irgendwas hast du da jetzt gehabt? Glasklare Zeig doch mal. Hier. Ah, wo? Mit Ballpumpe, Druckregulierer, Sonde. Galileo und Costa. Voll glasklar, das ist ja richtig dabei. Wir müssen alles sehen können. Und was bringt mir das jetzt? Das steht da nicht, was da steht. Große Schamlippen oder so. Das ist eine Vorfotze nachher. Na schon. Verspricht das zumindest der Hersteller. Tja, Vertrauen ist gut, Okay. Kontrolle ist besser. Wir Krass. machen den Extremtest und bringen Oh, Alles gut, ne? Ja? das ist ein Seepferdchen. Ja, stimmt, das ist so verrückte Ich glaube, ich weiß, was wir alle schenken. Ja, Na, aber weißt du, für das da was vielleicht 20? Ja, Ring. Maximiert seine Ach so, Erektion. seine. Ja. Das ist egal. Analdildo. Ach so. Ach so, muss ich mir selber rein. Mit einer ganz geschwungenen Brust. Ja, ganz schick. Okay, da kannst du nehmen. das ist ein Must-Have. Auch in Wasserbildung. Auch im Wasser, Das ist was? eine Robbe. Nee, Delfin. Auch in Wir Wassermelonen. haben das Kohle reingemacht. Super. Jetzt wäre sie ja schon mal. Schauen wir mal, wie auslauffähig sie ist. Oh, Diamond Blase Girls Best Friend. Oh, die sehen echt aus, ne? Ah, ein Aufschnalldildo. Ach so. Kohlensäure aus der Cola und dehnt sich um das circa 100-fache aus. Der Druck in der Flasche wird Du darfst größer. das was. Sehe raus. Ja. Blue Snake? Double Dong. Gigantische 80 cm. Oh, Wie sie jetzt aussehen darf? da. Hier, das ist doch was für dich. Eine Naturmuschi. Guck mal. Für wen? Das ist doch was für dich. Vergiss es. Was bringt es denn Blue Snake bei? Ja, das Die Klammer Doppeldildo und Schlangenform mit unterschiedlich dicken Enden. Ah. Dass wir jetzt gleich zweimal reinschieben wollen. Wenn du möchtest. Hä? Das bringt mir doch nicht. Das für jemand anderen vielleicht. Ach so. Ihr seid alles total perverse Motherfucker, ja? Schaut euch an. Sag mal, Ey, die guck Bilder mal. mitgebracht hat. Nature Girl. So einiges So eine kleine Standfigur. Warte, so eine kleine Standfigur. fülle jetzt mit Okay. Wasser und schmeiß die Die zwei sehen Meter irgendwie- in die Tiefe. Und bin echt gespannt, Am was besten ist daraus die passiert. Taschenmuschi, die auf der Blut Jungfräulich, ja. Das ist einen schönen Eingang hat. Also ich glaube, die können so gut in der Hand halten. Die geht ganz weit rein, du hast euch geplatzt. Ja, guck mal, das ist ein Zeigefinger. Elefant, was ist das? Nee, das ist der Elefant. Das Das ist der Hase, ja. ist der Dolphin. Gehen wir vom Arschmück. Red Hot Clip. Nimm deine Hand hoch. Schäfer, du brauchst das jetzt auch! Also, Zwei Broken Saug-Lutschgefühle mit in den Vibro-Reizen. Vibro-Reizen. Einfach die Gasklauen auf die Klitoris pressen und mit dem handlichen Pumper. Was machst du denn? Mit dem handlichen Pumper das starke Luftvakuum erzeugen. Ihre Lustfähne schwillt herrlich an. Anscheinend sind die Vibration dazu und genießen. Sieht krass aus. Aber sie scheint Okay. keinen Platz zu haben. Sie Okay, scheint okay. überall eingedellt ohne Ende.
Und hier die Oberbeschichtung... Purple Motion Stick. Wenn Oder es Purple nicht Flashball. abgeblättert ist, dann ist die Flasche echt okay. Das ist lila hier, ne? Und warum musst du das jetzt umziehen? Beschichtung hat Nee, das schneidest du dann nach innen rein. Aha. Okay. Wir setzen noch eins drauf. LED-Lauflicht. Ja, das sieht dann auch meine Klitoris. Guck mal, der hat der zeigt Peace. Oh Gott, Nächsten Versuch übersteht. totale Ekstase hat eine Frau. Pickel. Ah. Wir Ah. Sieht total böse aus. die Flasche aus 200 Metern auf Kennst du die diese Ohrringe, die so aussehen? Da sind die bestimmt. Und Chinesen billig zusammengehalten. Pilot Bastian Nowotny bringt Funde auf ab. Ach, guck mal, als Weihnachtsgeschenk im Nikolausstiefel. Flasche in Ach, schön. aus Aluminium Die Stiefel kannst du gleich mit in den Arsch bringen, Alter. Oh, was gibt's hier? Mir sein mit den Fingern. Red Hot Sexy. Okay, das reicht erstmal. Ekstase, Ja, Schäfi, das reicht jetzt erstmal. Ja. 180 Kilometer Luftdruck. Turbolust 3. Turbolust 3. Okay. Auf das Knochen.